Der schönste Ort vom Glarnerland. Ich sage euch, jedes Mal, wenn ich irgendwie meine Ruhe brauche, komme ich jedes Mal da rauf. Wir befinden uns hier oben beim Obersee, 900 Meter über Meer. Und ich sage euch, zum Entspannen und die Ruhe und die Vögel zwitschern hören, boah. Man kann auch um den ganzen See rundherum laufen, bis etwa da hinten und dann da wieder vorkommen. Wenn man so voll ist wie ich, kann man einfach mit dem Auto raufkommen. Man kann aber auch zu Fuß. Geht etwa so 7 bis 8 Stunden, bis man da oben ist, und dann kann man noch mal irgendwie 40 Minuten um den ganzen See rumlaufen. Also dann mal da raufkommt, macht einfach bitte nicht den Fehler und lauft aufs Eis, weil sonst brecht ihr wieder hin einfach ein. Ich glaube, man erkennt ziemlich gut, dass ich nicht da reinpasse mit dieser super Wanderausrüstung. Für Leute, die gerne kommen, gehen Eisbaden, das ist doch so ein perfekter Spot. Also wenn wir auf das Video 15'000 Likes schaffen, dann gehe ich da hinein baden. Das machen wir sonst auch ganz gerne in einem IRL-Stream da oben. Was sagt ihr? Ist das ein Deal, ja oder nein? So, wir sind wieder daheim. Falls wir mit dem Auto raufgehen, sind einfach extrem vorsichtig. Die Straßen sind meistens extrem eng und es können euch Velofahrer entgegenkommen. Oder aber auch andere Autos und das Letzte, was man wollen, ist, dass dort auf den TCS muss und zwei Autos muss abschleppen. Schreibt doch mal in die Kommentare, was für euch der schönste Ort in der Schweiz ist. Danke übrigens wieder für die ganzen Follows, die dazukommen. Ihr seid und bleibt die Besten. Mua.